DW Deutsch lernen mit dem Deutsch-Trainer Die Eltern Die Mutter Der Vater Das Kind Ich habe keine Kinder Die Tochter Der Sohn Ich habe zwei Söhne Die Schwester Der Bruder Die Großmutter Der Großvater Die Ehefrau Der Ehermann Der Ehermann Der Ehermann Der Ehermann Ich bin verheiratet Der Ehermann Ich bin ledig.